Herzlich willkommen, mein Name ist Sven. Heute zeige ich euch Brokkoli und Pizza mit einer cremigen Thai Basilikum Sauce. Dieses Rezept ist ein sehr schönes Aroma und cremig. Einfach und so schnell. Wichtig, das ist ein leckeres Rezept. So, wollen wir anfangen? Zum ersten Kräuterseilingen Scheiben schneiden. Etwas Kokosöl in die Pfanne geben. Pizza Pfanne geben. Karottenscheiben auch dazu. Chili Ring. Ein bisschen Ingwer reiben. So. Brauche etwas 4 Minuten anbraten. Ein bisschen Tamari in Wasser mischen, abdöschen. Kreuzkümmel besäuern. Bis das Wasser verlammt ist, Wasser nochmal ablöschen. Salz, Pfeffer, Würze. Heute habe ich gekauft länger Brokkoli, aber das ist ein länger Brokkoli, oder? Wenn du nimmst diese Finger, mit diesem Haus nehmen, drücken, kann nicht brocken ist. Das ist ein bisschen zu hart. Das Essen ist nicht lecker. Muss unbedingt ein bisschen schälen. So, ein bisschen Schäle, ist schön. Hier muss nicht Schäle, hier ist sehr lecker. Ein bisschen schneiden. Wenn du findest, nicht diese längere Brokkoli, kann man auch normale Brokkoli verwenden. Aber diese, ich finde sehr lecker, ganz anders. Probieren einmal. Brokkoli in Pfanne geben. Abdecke, nur 2 Minuten kochen. So nachher ist zu weich, nicht lecker, auch nicht schön Farbe. Kokosmilch dazu. Cashewkernen habe ich ganz fein mahlen, wie eine Pulver. Und für diese Sauce eine sehr cremig und eine sehr aromatisch Geschmack. Alle dazu vermengen, einmal aufkochen. Wichtig ist Thai Basilikum, dieses Rezept. Muss ein viel Thai Basilikum. Wenn du im Supermarkt kannst du nicht finden, Thai Basilikum kannst du auch mit normalem Basilikum. Aber normal Basilikum braucht noch ein bisschen mehr. Das Geschmack eine sehr schöne Aroma, die Basilikum. Fein hacken, fein schneiden. Nicht fein hacken, fein schneiden. Also, Thai Basilikum dazu. Kurz vermengen. Ganz einfach Rezept. Jetzt kann man essen. Schön aus. So schön aroma in den Mund. Und lecker, cremig. Probieren diese Rezept. Ich will dir nie enttäuschen. So lecker. Also, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.